Anti-Hochzeitslied voll. Sondern auch unsere vierte Scheibe. Was ist denn da vorne eigentlich drauf? Das ist ja immer noch die zweite. Ach, drei. Ah, ja. So, es folgt Nummer vier. Habt ihr schon alle vier Scheiben? Ja. Wer hat sie nicht? Habt ihr sie auch schon? Wäre doch ein schönes Hochzeitsgeschenk für den Gemahl. Oh ja. Ich mal sagen. Wer die Scheiben nicht hat, der hat sie nicht. Der hat sie auf keinen Fall alle. Also, wir werden nun dieses Anti-Hochzeitslied, welches das erste Lied der neuen Scheibe, die neue Scheibe kam im Jahre 2006 raus. Nein, bin ich wieder. Hallo, hallo, hallo. Ich habe mir extra nicht die Hände gewaschen. Oh. Dieses Anti-Hochzeitslied berichtet euch von einem Tanze, der einst im Frühling auf einer Aue wohl ausgebrochen sei. Und es trafen sich eine junge Dame und ein junger Herr. Ah, du schon wieder. Du schon wieder. Die andere. Du bist nicht schön. Grün. Und das Schlimme war, die junge Dame war schon versprochen. Nur der junge Herr hat es nicht begriffen. Was? Wie war? Dann kam von hinten plötzlich der Bräutigam mit einem riesen Knüppel. Wir wollen nicht zu viel verraten. Kann man nicht. Wo sind denn die anderen? Weiß auch nicht. Die sitzen da. Die haben schon mit dem 50er-Jagd angefangen. Ja, die machen das. Ich glaube, ich muss noch kacken. Also jetzt ist aber gut, ja? Fehler vor. Wir sind hier nicht zum Kacken. Aber das hat dich eben der Hut von ihm animiert, ja? Hat ihn animiert. Silenzium! Oder auch Silizium, wie wir einst zu sagen pflegten vor 15 Jahren. Es wird grausam. Aber schön. Von üppiglichen Dingen, so will ich's geben haben. Ein Schwank davon zu singen, wie ich's gesehen habe. Beim Tanzen auf einem ebenen Blatt. Ein Mann mit Pferdeschwanzen, darüber einen Kranzen aus. Sehr hübsch angetan, wollt tanzen gar. Ein Bauer mit der Lanze. Und noch viel mehr. Da rauscht er den tollen Pferd wieder ohne Gewehr. Thank you.
der andere hat wohl Narben und wird noch Schmerzen haben. Wer sich verleiht in dieser Zeit so schnödem Schlaf.